Oh. Tis the season, watch out, look around, something's coming, coming to town, coming to your town. Always coming to your town, something magic in the night, can you see it? Jo, hey YouTube, da bin ich wieder. Ich war jetzt gerade hier, wie man sieht, noch einkaufen und ich habe, wenn der Motor warm ist, ein komisches Geräusch. Nur seit längerem, wollte ich eigentlich sagen. Das hört man aber nur, wenn der Motor aus ist und ich den Roller so schiebe. Ich schiebe den Roller jetzt einfach mal. Da müsst ihr mal genau hinhören. Jo, ich hoffe, das hat man hören können, dass das definitiv aus dem Antrieb kommt. Ja, ich hoffe, das hat man gehört, ey. Boah, hier bläst es schon wieder ein starker Wind, ey. Alter. Oh. Ich hoffe, das hat man hören können, ey. Na? Aber wenn nicht, dann versuche ich euch das nochmal so zu zeigen. Irgendwie. Ob man das auch so hören kann. Nö, da ist alles gut. Alles gut. Das ist also nur, wenn ich den Roller schiebe. Moment, ich zeige euch das nochmal ein bisschen besser irgendwie. So. Jetzt habe ich ihn vom Hauptständer runtergenommen und jetzt hört mal genau hin. Moment. Komisch, ne? Moment. Ich habe gerade kein Stativ, aber ich habe den hier mit einer Hand, sicher in der Hand. Naja. Und jetzt schiebe ich den mal zurück, ganz vorsichtig. So. Jetzt nochmal vorwärts. Rückwärts. Nicht zu einer Mauer. Echt komisch. Ist da jetzt ein... Na super. Egal. Echt komisch. Verstehe ich nicht. Aber ich schätze,
das ist auf jeden Fall entweder Kupplung oder Keilriemen. Glaube ich, eins von beiden ist das. Na, in diesem Sinne würde ich dann sagen, dann bis die paar Tage. Ich hoffe, ihr könnt mir helfen. Und ja, ne? Aber ansonsten, ich habe das Geräusch nur, wenn ich schiebe, ne? Wenn ich jetzt hier nur ganz normal, wenn der Motor an ist, kann ich auch mal machen. Jo, übrigens, guckt euch den Kilometerstand mal an. 4.971,7. Das ist nicht mal weit. Ich freue mich wie ein kleines Kind. Ich mache jetzt mal den Motor an. Ja, das war das Anlasserrelais. Ne? Oh Mann. Ansonsten ist da nichts zu hören. Ja. Komisch. Auch wenn ich Gas gebe. Echt komisch. Naja, wie gesagt, ich hoffe, ihr könnt mir helfen. Und ja, ne, bis zu einem nächsten Video. Haut rein. Ciao.